Barfuß am Strand bin ich nie alleine. Der Sand sucht immer meine Nähe. Zwischen den Zähnen, den Zähnen im Haar, wo ich stehe und gehe. Er ist mein guter, kerniger Freund. Er hängt an mir, bleibt treu an mir kleben. Und dazu die Wellen, die Möwen, das Meer. Was brauche ich mehr im Leben? So gehe ich glücklich vor mich hin. Die Wellen rauschen, die Möwen kreischen. Es riecht nach Salz, nach Meer, nach Weite. Doch plötzlich spüre ich ein Knurren im Magen. Ich bekomme Hunger. Und ich bin noch pleite. Ein verzweifelter Blick aufs unendliche Meer. Die Wogen, die Wellen, die Gischt. Doch mein Magen lässt mich nicht mehr in Ruh. Und satt macht mich der Anblick leider nicht. Drum leb wohl, du Meer, leb wohl, mein Freund Sand. Ich werd euch nicht vergessen. Und ich komm wieder, versprochen, schon bald. Doch dann mit einer Pulle und was zu essen.